Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Transistor. Wir sind auf unserer kleinen Privatinsel und müssen noch einen Test machen. Habe ich gemeint. Vielleicht oben. Oder auch nicht, okay. Ich habe gemeint, wir haben noch einen Test. Vielleicht, ja. Mein Gedächtnis ist nicht so toll, da wissen wir vielleicht. Wir sagen, gehen wir zurück nach Cloudbank. Just I'm good. Ja, dir geht jetzt gerade nicht mehr so gut. Wie wir ja wissen, wow, der Ladebildschirm. Ich bin immer wieder fasziniert. Oh mein Gott, wir haben wieder einen richtigen Ladebildschirm. Der Ladebildschirm hat fast länger zum Laden an sich, als er braucht zum Laden. What was I saying? Ja, halt so, überhaupt. Ich glaube, ihr wisst, was ich meine, oder? Ja. Da haben wir schon erkundet. Ja, das ist das Admin-Büro. Und dann gehen wir weiter. Oh wow, ich dachte, das sind Blutflecken. Aussichtspavillon, Vorsicht. Ja, was wird schon passieren? Oh well. Oh, what the hell? Would you look at the time? Was ist das? Oh Gott. Wow. Es sieht aus wie ein riesiger Leviathan. Das finde ich äußerst gruselig. What's doing this to me? Ich weiß es nicht, ob der verantwortlich ist für das, aber es macht mir auf jeden Fall Angst. Ehemalige Tagesbesucher 0. Okay, wir gehen nochmal rein. Vielleicht kann man flüchten. Maybe not. Ja, mal einfach mal. Kann man nicht mehr. Ja, das kann schon sein. Unautorisierter Schwimmer 17. That was just the tail. Das ist Where did schön. everybody go? Vertrunken. The size of that thing? I wouldn't hide from anybody. Ey, da kommt mir echt vor, als wäre er betrunken. Nowhere to go but up. The process took care of everything behind us. Oh. Nice, tönt verlockend. Okay, wir können noch ein paar Sachen ausrüsten, finde ich positiv. Haben wir den. Der ist schon wieder überlastet, super. Keine Ahnung, wo haben wir das? Spawn bei verbündete Schadzelle. Haben wir noch einen Passivslot? Ich glaube, die haben alle beleidigt, oder? Okay. Okay, da kann man eigentlich nicht wirklich gebrauchen. Was haben wir da? Da hätte ich doch mal noch passiv ausrüsten. Because of awesome und so. Was ist das da hier? Da hätte ich eigentlich auch wollen. Was ist das da oben schon wieder? Unsichtbarkeit bei Zieleliminierung. Dauert 2 Sekunden. Kann man da nicht irgendwie wegmachen? Installation entfernen. X. Aha. Dann tun wir nämlich voll auf Angriff gehen. Und das Ding kann man eigentlich auch wieder mal ausrüsten. Ja. Ja, ich bin sicher, ich habe nämlich keinen Memory-Platz mehr. Immer noch nicht. Okay. Was? Es sieht sehr vielversprechend aus. Ja, ist ja nicht so, als hätte ich es gar nicht. Aua. Aha, das bin ich selber. Lol. So, mal schauen, was machen wir? Wir tun mal so. Und so. Und so. Killt dich das? Nein, das killt dich nicht, das ist schlecht. Gehen wir nochmal zurück, machen wir so. Nein, falsches Ding. Das und wir haben noch Platz, awesome. Das tötet ihn. Nice. Und das ist eigentlich die perfekte. Oh wow. Das ist wirklich ein Overkill gewesen. So. Was auch immer das. Au, wow. Ich frage mich, ob die Kopie auch an der Hure Schwanz ablenken kann. Da tötet sie sich irgendwas Versautes gesagt, habe ich aber gar nicht. Kann man vielleicht rein? Nein, kann man nicht. Kann ich den da irgendwie bekämpfen oder so? Werdet ihr gekillt von dem? Werdet ihr, in der Tat, das finde ich positiv. Kommen wir nochmal da an. Boom. Das ist awesome. Okay, dann machen wir mal B. Und B. Und nochmal B. Einfach die große erkennen. Tot, tot, tot. Die sammeln. Ja. Machen wir mal. Ja, ich muss die mit A schiessen, weil die sind so fliegen schwach. Und so sicher sollte ich auch. I'm ready to go. Ja, ich wäre auch ready to go. How about now? Ist leider nicht so einfach. Hey, wir haben es geschafft. Und wir steigen. Ah, so knapp. Wir steigen jetzt. Wir sollten vielleicht mehr begrenzen im Tour. Aber es ist schon relativ schwer im Moment, muss ich ehrlich sagen. Also, naja. Manchmal auch nicht so. Wo sind wir jetzt gerade rein? Dekorativer Turm oder irgendwas ist gestanden, oder? Wir haben gar nichts zusätzlich bekommen. Was soll ich? Ja. B, B, B. Ja, ich bin weg. Danke. I see. Ah, na, nee. Naja. Bracken Towers. Wir hätten den Hund noch können nehmen, aber Every big decision in this town. Brauchen tun wir den jetzt auch nicht wirklich oft. Oh wow. Oh, what the hell? Was zum? Okay. This tower isn't going anywhere. You hear that? Spine? Heißt das Viech vielleicht Spine? Ich weiß es I nicht. hate worse than stairs. Noch mehr Steppen. Ah, das sind so geile Anti-Jokes irgendwie. Oh wow. If I didn't know better, I'd think that thing's afraid of you. Ja, es soll auch Angst vor mir haben, Mann. What the hell? Nein, nein, nein. Ey, was zum? Es kann Portal erschaffen. Das finde ich irgendwie gar nicht geil. I have a theory Ja, erzähl mal. About what's come over me. Du bist betrunken. I think what's causing this. It's big. Real big. Aha. Au, aua. Red polka dots. Oh Gott, nochmal aufgelevelt. Super. Das liebe ich doch. Okay, das ist das Päckchen von mir. Beste. Oh, was zum Fick. Das finde ich awesome. Dass der. Ja. Kann man einfach hinter ihn machen, den platt. Vielleicht nicht mit dem. Vielleicht gehen wir mal so ein bisschen zurück. So. A. Moment, das ist nicht A gewesen. Nein, Moment, was muss ich? X. X. A. Nein. B. So. X. B. Gut. Hau mal ab. Fuck. Und natürlich haben wir unsere beste Waffe verloren. Das ist awesome. Wir könnten mal auf das Ding schiessen. Da oben gehen. Und auf das Ding da schiessen. Okay. Da geht die Explosion, das ist schon mal gut. Dann machen wir noch ein bisschen X, damit wenigstens der tot ist. Was? Darf ich? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Machen wir einfach mal nochmal ein. Was genau habe ich jetzt? Wie soll ich genau von dort danach? Von mir überhaupt nicht dann? Außer Reichweite. So, probieren wir es nochmal. Das ist falsch gewesen. Blockiert. Okay. Wo war denn blockiert? Okay, dann gehen wir mal wieder zurück und greifen den nochmal. Nein, vielleicht nicht mit dem, sondern so. Vielleicht wenn wir ihn meucheln. Und das lange knapp nicht, schade. Egal. Ein bisschen immerhin. Okay. So, danke. Dann will ich so. Ja, du bist ja schon tot, aber ist eigentlich egal. Wir haben's geschafft, yay! Oh Why Gott. did you stop? Prozess terminiert. Ist nur wichtig. Wir haben gar nicht so viel Memory, Mann. Was haben wir denn da? Cal. Schlägt Ziele in der Nähe mit enormer Kraft nach oben. Erhöht den kinetischen Aufschlag oder die Effektdauer der meisten Funktionen. Verletzt Ziele durch Kontakt während der Ausführung von Turn. Die haben alle so geile Passivslot. Erhöht den kinetischen. Ich glaube, da wäre nicht schlecht. Schauen wir da. Purge. Spawnt einem zielsuchenden Parasiten, der Gegner von innen heraus zerlegt. What the fuck? Wendet auf die meisten Funktionen einen Schadeffekt an. Automatische Vergeltung bei feindlichen Treffern. Uiuiuiuiuiui. Ich glaube, wir ersetzen unsere Tarnung oder unseren Doppelgänger mit dem Ding. Und was wollen wir wohl? Wir wollen mehr Memory. Und ja, Verantwortung. Benutzer verliert Zugriff auf 16 mehr Funktionen können jetzt. Bei Terminierung spawnt der Prozess manchmal Zwillingszellen. Ja, wir werden jetzt eh nie anwenden, aber wenn, dann nehmen wir das da hier. Okay, können wir? Ja, wir können. Gehen wir mal da das Terminal. Hey. So. Du bist kaputt, das ist nicht schlecht. Wenn das da hier automatische Vergeltung. Das machen wir mal. Ja. Spark, dich deinstallieren und dich. Nein. Da habe ich eigentlich nicht. Ich kann dich da installieren. Dankeschön. Was? Dann tun wir dich am gescheitsten mal. Eigentlich. Nee. Tun wir mal schauen, was haben wir noch? Wir haben den Abprallding. Eigentlich würde ich gern beide, also das da hier, das ist das unterteilt und der Abpraller, beziehungsweise der Querschläger halt, auf den anwenden. Aber den haben wir noch nicht. Also nicht im Moment. Lassen wir B vorerst leer oder? Wir könnten das mal noch ausrüsten für Meuchelaktionen. Nice. Ermöglicht den meisten Funktionen, Zellspawns zu verhindern. Das wäre auch nicht schlecht eigentlich. Dann kann man das als Abschlussangriff benutzen. Wir haben noch Platz, aber ich würde gerne eigentlich warten, bis wir das andere freigeschaltet haben beim nächsten Checkpoint. Checkpoint. Da lang. Wow. Almost. Almost. Was ist denn da für ein komischer Turm? Hau ab. Okay, da kommen wir nicht hin. Oh Gott. Wow. Na super. Immerhin funktioniert das. Okay, wo kommen wir da hin? Wanna hear a funny joke? Vielleicht. What's the difference? Never mind. Oh, wow. Lenk mich nicht ab. Tell you later. Komm, verdammt nochmal. Wieso? Ist der ein Skorpion oder was? Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich glaube, das könnte fast der Endkampf werden. Obwohl, eigentlich müssten wir ja die vier. Ja, wir sind da. Die vier Kamerata-Dinger besiegen, oder nicht? Oh. Wait. Ich waite gerade. Ich muss noch kurz das ausrüsten. Und Querschläger. Das nächste Mal, wenn wir das Update bekommen. Was ist wieder der Upgrade-Slot-Effekt von dem Ding gewesen? Verhindert selbst. Please. Ja, ich warte. Weil die Folge ist jetzt sowieso gerade vorbei. Also ich hoffe, euch hat's gefallen. Nächstes Mal werde ich einem fetten Viech in den Arsch treten. Und ja, wir sehen uns dann. Tschüss.